Hey, ich bin Angelo und ich zeige euch heute, wie ihr den Look zum Perfect Shot von Kizu nachschminken könnt. Wir fangen an mit der MAC Art Library Palette in Nude Model. Dazu nehmen wir einen fluffigen Pinsel und geben den Eyeshadow Sandstone aufs bewegliche Lid und schattieren ihn über die Lidfalte hinaus. Für ein extra Highlight am Auge nehmen wir die Dazzle Shadow Liquids in Blinking Brilliant und tupfen ihn ganz leicht übers bewegliche Lid. Um die Augen noch mehr zu akzentuieren, nehmen wir den Brushstroke Liner in Brush Black. Mit der super feinen Spitze bekommt ihr auch haarfeine Linien hin. Für richtig volle und ausdrucksstarke Wimpern haben wir bei diesem Look die In Extreme Dimension Lash verwendet. Für die Kontur bei diesem Look nehmen wir die Sculpt in Shape Contour Palette und setzen den Konturpuder direkt unter den Wangenknochen. Um die Wangen richtig schön zum Strahlen zu bekommen, haben wir die Hyperreal Glow Palette verwendet und diese direkt auf den Wangenknochen aufgetragen. Um eine individuelle Farbe zu kreieren, haben wir zwei Retro Matte Liquid Lip Colors gemixt, und zwar die Farbe Feel So Grand und Back in Vogue. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wünsche euch jetzt ganz viel Spaß beim Nachschminken.